Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Ein neuer Basar ist da, das heißt, ich gehe shoppen. Aber ich habe leider nicht so viele Star Coins, also werde ich auch nicht so viel Pferde kaufen können. Aber das mega Tolle ist, meine Lieblingspferderasse ist auf dem Basar. Juhui! Die Curlies, ich liebe die. Und ja, und heute kaufe ich mir ein paar von den Curlies, vielleicht auch noch ein Trakehner, aber da bin ich mir noch nicht so sicher. Weil der hier wäre schon toll. Oder der, oder der. Ich weiß es nicht. Und vielleicht noch ein Asiatic Pony, aber ich bin mir da nicht so sicher. Auf jeden Fall ein Curly. Unter anderem beginnen wir mal mit dem. Also der da gefällt mir irgendwie nicht so. Aber der da. Die Mähne lasse ich bei den Curlys immer Standard. Ich finde die richtig. Nova Spark. Jö. Okay, auf meinem alten Hauptaccount heißt der Miracle. Aber das war damals ein Name, den ich schnell, schnell raussuchen musste, ja, weil Gründe. Und ja, jetzt habe ich genug Zeit, um da einen Namen rauszusuchen, und mal schauen, was da rauskommt. Oh jö. Es gibt diesen Song Sweet Victory. Der ist richtig toll. Passt das zu diesem Pferd? Ja, ich nenne dich Sweet Victory. Du bist ein Hengst oder Stute? Sweet Victory. Du bist eine Stute. Nee, du bist ein Hengst. Was soll's. Gut, dann würde ich sagen, das erste Pferd für heute, Sweet Victory, ist gekauft. Oh mein Gott, ich habe ein Curly. Cool. Und dann erst noch Sweet Victory. Hello. Hallo, mein Großer. Gut, ab in den Stall mit dir. Dann haben wir den Grauen. Das ist auf dem anderen Account okay. Ich glaube, ich nenne ihn da auch wieder so. Wohl Air. Silver. Etwas mit Silver. Silvermane. Ja, du bist Silvermane. Du bist aber eine erwachsene Stute. Dann würde ich sagen, Silvermane ist gekauft. Hallo Silvermane. Hello. Hallo, meine Große. Oh, so cute. Gut, ab in den Stall mit dir. Dann habe ich mir vorhin gerade überlegt, der hier vielleicht noch und den Red Hair oder so zu nennen. Aber den hier möchte ich auch unbedingt. Ich finde den so schön. Ja, ich möchte diese vier noch. Das wären 2000 Star Coins, dann wäre ich noch bei 2000. Ach nö. Okay, der hier muss sein. Das ist Pancake. Oder Pancakes. Du bist Pancakes. So. Oder einfach nur Pancake. Nein, du bist Pancakes. Du bist ein erwachsener Hengst. Und dann würde ich sagen, Pancakes ist gekauft. Das ging jetzt ein bisschen schnell. Hallo Pancakes. Am I mistaken? Okay, ich bin ruhig. In den Stall mit dir. Gut, dann haben wir den hier. Ich finde ihn auch super, super süß, obwohl mit den anderen Mähnen. Jö. Gott, ist das cute. Oh mein Gott. Die Zöpfen sind einmal niedlich bei dem. Soll ich das machen? Oh, er liebt sogar. Oder sie, je nachdem. Oh, das ist cute. Boss Diamond. Wie nenne ich dich? Crow, Crow. Ich weiß nicht, wie man das ausspricht. Crow oder Crow? Ah, wie nenne ich dich? Etwas mit O. O. Okay. Oh mein Gott, das geht. Einfach okay. Oh mein Gott, ja, du bist okay. Du bist ein junger Hengst. Oh, süß. Nee, aber mit der Standardmähne. So. Westtail. Das ist auch cool. Nein, du bist okay. Vielleicht so etwas? Nein. Egal, man spricht das gleich aus, okay. Und dann würde ich sagen, okay ist gekauft, junger Hengst. Kann man später sowieso ändern, also ist es eigentlich egal. Und da haben wir okay. Hallo. Oh, süß. Wie er so richtig genießt. Gut, ab in den Stall mit dir. Dann haben wir noch den hier. Den finde ich auch richtig süß. Und den da möchte ich auch. Ah. Das da war übrigens auf meinem alten Hauptaccount mein allererstes Curly. Ich habe ihn damals in der App großgezogen und habe ihn Cole genannt. Und deshalb möchte ich den unbedingt auch und den hier ebenfalls. Earth, so, Earth. Oh mein Gott, irgendein Planet. Gibt's Jupiter? Ja, gibt's Jupiter. Gut, warum nicht? Du bist Jupiter. Erwachsener Hengst. Perfekt. Dann würde ich sagen, Jupiter ist gekauft. Hello, Jupiter. Hallo. Oh, süß. Ab in den Stall mit dir. Gut, ich glaube, ich kaufe mir alle, was soll's. Dann Cole und Red. Nee, nicht Red Hands. Okay. Soll ich dich wirklich Cole nennen? Was gibt's noch für Saturn? Gibt's Saturn? Nee, gibt's auch nicht. Miracle Mirror. Nee. Pluto. Dune. Ist nicht, aber ich glaube, Venus gibt's. Oh mein Gott, es passt perfekt zu diesem Pferd. Aus irgendeinem Grund, du bist ein junger Hengst. Warum nicht? Und dann würde ich sagen, Venus ist gekauft. Irgendwie passt dieser Name perfekt. Ich weiß nicht, warum. Ach, wie süß. Hallo, Venus. Oder Venus. Den Stall mit dir. Gut, jetzt fehlt nur noch eines, nämlich der rote. Also der Fuchs, meine ich. Dann habe ich alle. Hätte ich nicht gedacht, dass ich wirklich alle Curlys kaufe. Okay, Disco Wizard. Na gut. Red. Gibt's Planet hinten? Planet. Red Planet. Mars. Bitte, bitte. Ja, es gibt's. Mars. Oh, wie toll. Du bist ein erwachsener Hengst. Und dann würde ich sagen, haben wir schon wieder ein Pferd. Und Mars ist gekauft für Starcoins. Hallo, Mars. Hello. Oh, wie toll. Oh, süß. Und ab in den Stall mit dir. Gut, dann gehen wir die mal anschauen, diese Pferde. Und dann gehe ich schnell in meinen Stall und bis gleich. Okay, also wir hätten da Mars, das rote Curly, also den Fuchs. Ich finde den so süß. Also allgemein die Curlys. Dann haben wir Jupiter. Venus oder Venus, je nachdem, ob man es Englisch oder Deutsch aussprechen möchte. Dann haben wir Okay. Oh. Ich finde das fast das schönste Curly. Also ich finde alle mega schön, aber der hier ist irgendwie der schönste. Ich weiß nicht, warum. Dann haben wir Pancakes. Anspielung an Pancakes. Dann haben wir Silvermane. Mega, mega süß. Und Sweet Victory haben wir da. Genau, das wären alle. Die Gangarten zeige ich jetzt mal nicht, weil ich nehme an, ihr kennt alle diese Pferde bereits. Und ja. Oh no, Hilfe! Hilfe! Ich stecke meinem Pferd fest. Uah. Nee, was machst du da? Venus, komm schon. Okay, dann würde ich sagen, wär's das für heute. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich konnte euch ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video oder im nächsten Live oder was auch immer ich da machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.